Jo, jetzt kommt das 12. Lagerfeuer. 188 Stunden sind vorbei. Sachen und jetzt, falls ihr irgendwo mit dem Raumschiff mit wollt oder ihr wollt vielleicht mit dem Boot irgendwo hin oder ein Angebot oder mit dem Fahrrad und wollt irgendwo dahin, da woher ihr kommt, dann müsst ihr Mama und Papa fragen, also eure Mama und euren Papa, ob sie mit euch dahin fahren und viel Spaß. Sachen, wo ihr hinkommt. Ihr seid direkt beim Selbstmord an. Okay? Deshalb checkt ein bisschen so, wenn Mama und Papa mitkommen kann, Sachen, dann seid ihr Todi. So, das war jetzt hier das 12. Lagerfeuer. Und es stinkt wie warm. Wir sind jetzt hier bei mir am Balkon noch. Buchenbarungsstraße 35, Freiburg im Breisgau. Sachen, scheiße, das brennt total und stinkt total. Jeder Balkon irgendwo sagt, nee. Sachen, die Nachbarn denken, oh. Ja, Mann, ich dachte, Mann, ich höre das auf, aber komm, 188 Stunden. Viele Footballer jammern immer auf dem Spielfeld. Aua, das tut mir weh, jetzt habe ich keine Lust mehr. Aber ich versuche mein Bestes zu machen.